Was geht? Ich komme zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute mal wieder ein Video, also eine Challenge mit Like It. Moin. aka Creaky. Denn heute machen wir eine Challenge, wo wir 10 Tage ohne das Lagerfeuer überleben müssen. Okay, und ich würde sagen, wir legen gleich mal los. Scheiße. Ja. Yay. Nice. Direkt eine Taschenlampe. Oh, wir können ja auch gar keine Wölfe killen. Also können wir auch nicht das zweite beim Pelter Trader. Und wir können auch nicht regenerieren. Du hast Camper ausgerüstet, ne? Okay. Ranger. Brauchen wir Lagerfeuer 1 schon mal? Ja, okay, wir müssen es dann halt ausgehen lassen, dass wir wenigstens Ja. von der Map ein bisschen haben. Ja. Und ich habe mir, by the way, Base Defender gekauft. Und Leute, ich konnte keine Videos machen, weil mein Tablet kaputt war und darauf mache ich ja Videos. Ja. Aber ich habe auch, wie ihr sehen konntet, halt. Und wir haben, ich würde sagen, wir haben nur zwei gekochtes Marcel, das wir für uns haben. Ich leg das mal auf die Werkbank. Und sonst können wir halt kein gekochtes. Aber wir können uns ja direkt So, okay, und jetzt würde ich sagen, wir machen kein Holz mehr rein. Ja. Nur noch ein Schredder. Farmholz für Ackerland. Ja, warte. Und einen hebe ich mir auf für einen Notfall, dass ich den hinter mir platzieren kann. Also das Problem ist eigentlich bei der zweiten Nacht Weil das Tier. Dir ist halt hungrig. Du hast ja eine Taschenlampe, ne? Was mir gerade auffällt, wir können ja nicht unsere Taschenlampe aufladen. Stimmt. Hast du sie schon voll, ne? Ja, ne? Nee, zu heftig. Nee, dann lade sie nochmal auf. Würde ich sagen. Immer. Nee, das Fleisch ist da einfach immer noch Aber drin. es geht, glaube ich, nicht höher, ne. Okay. Bin ich quasi voll. Also nicht voll, sondern voll. Ey, Warum nehme ich Kohle mit, obwohl wir keine Lagerfeuer-Challenge machen? keine Ahnung, weil es geil aussieht oder so. Stimmt, wir müssen ja erstmal Handwerkbank 2. Okay, wir brauchen noch einen Baum. Okay. Hast du guten Sack? Nee, ne? Nee. Ja, ich habe 3 Stühle. Ach so. Okay, das ist gut. Können wir erstmal auf Ackerland machen. Oh, das Feuer ist ja noch nicht aus. Das ist nicht so gut. Okay, ich würde sagen, erst gleich, wenn das Feuer wirklich aus ist, startet die Challenge. Ja. Und jetzt haben wir ein bisschen Zeit, uns vorzubereiten. Ah, du. Es geht schon aus. Nice. Aber erste Nacht sind wir halt safe. Also diese Nacht zählt doch. Ich hole mir jetzt einen Haselfuß. Haben du schon mal Holz für Dings? Oh mein Gott, ich glaube, das wird eine sehr schwere Challenge. Aber denk daran, wir können ja auch uns im Fischhaus verstecken, aber nee. Wäre ein bisschen zu langweilig. Ja. Ich würde mein gekochtes Marcel schon mal in
Beutel tun, dass ich es dann auf jeden Fall habe. Immer dabei. Weil wenn ich am Verhungern bin. Warte, das wäre so... Oh, wir hätten Koch vielleicht machen sollen. Ja. Okay. Du hast ja Ranger. Ranger, ja. Wir haben 2%. Okay. 0%. Ey, geh aus Feuer. Ja, nice. Und genau, wenn es Tag wird. Okay, ich werde schon mal ein bisschen fischen. Und ja. Egal. Like it. Hier ist Munition für dich. Brauche ich eigentlich nicht, aber egal. Okay. Ich farme Holz. Metall. Weil dann können wir vielleicht, wenn wir Glück haben, noch Dings machen. Ja. Kochtopf. Aber Ja. Ich werde dann auf jeden Fall für Speer wahrscheinlich farmen. Zweifle ich sehr. Warum brauchst du schwer? Keine Ahnung. Wir müssen. Willst du das Reh Knockout machen? Ja. Nee, Spaß. Leute, sorry, wenn ich Reh sage, es ist bei mir automatisch. Ja. Bei mir ist eigentlich es auch. Wendel, aber auch Hirsch. Ich habe viel Schrott. Eigentlich so dumm, was wir jetzt gerade machen. Also nehme ich meine Marcel. Upsi. Noch 3 Metall. Dann können wir. Oh, ich würde aber auch keine Wölfe killen, weil dann verliere ich Leben und die kann ich dann nicht regenerieren. Ja, deswegen, hab ich auch gesagt. Warum willst du dir Speer holen? Okay. Aber kann man mit Essen die Leben wieder regenerieren? Nee, ne? Nee. Aber es reagiert. Eigentlich sind halt Karotten und Kürbisse und Korn so der Way to go. Ja. Aber so einen Häschenfuß kann ich mir auf jeden Fall schon mal ranholen. Für eine gute Axt. Ja, dann können wir schneller Bäume hacken. Ja. Ich suche alles hier ab. Nur für ein bisschen Schrott. Okay. Oh, wir haben schon mal über 10 Schrott. 11 Schrott haben wir schon mal. Wir brauchen 20. Da ist der Hasenfuß. Leute, wir können es vielleicht schaffen, sogar noch Kochtopf zu machen. Ja. Aber wahrscheinlich eher nicht. Das sieht gut aus für einen Kochtopf. Wir müssen halt hoffen, damit hier keine Kohle und so ist. Sondern mehr Schrott. Ja, weil Kohle dürfen wir ja nicht benutzen. Oh, Ich habe Schrott. wir müssen hier entweder. Scheiße. Auf einmal ist es so random Nacht geworden, ne? Oh mein Gott, die Challenge ist eigentlich ultra schwer. Aber du hast ja zum Glück Taschenlampe. Nein, ich hab gedroppt. Wir sind guckt. Wo bist du? Lass immer zusammenbleiben. Glühwürmchen. Ja, stimmt, die sind way to go auch. Way to go. Wir müssen die zweite Nacht erstmal strugglen. Ja. Komm zu mir. Ja, oh mein Gott, ich bin guckt. Ey, stimmt, ich habe ja keinen Arzt ausgewählt, das ist nicht gut. Eigentlich war Base Defender useless. Ach nee. Ich lasse mich eigentlich sterben, weil wir finden hier sowieso keinen Bandagen. Ja, okay. Okay, wir können den nächsten Mal schon mal machen. Neuer One. Ja. Ich gehe auf jeden Fall raus, weil ich muss auf jeden Fall Arzt auswählen. Ja. Nicht Base Defender. Warum bist du denn? Keine Ahnung, ich dachte, das ist eigentlich gut in so einer Challenge, aber ich habe nicht so richtig nachgedacht. Ja. Okay, hier.
Und ich bin ja Stufe 2, das ist auch gut. Ja, ich habe Leute und wie ihr es gesehen habt am Anfang des Videos, habe ich ja auch Mörder, Assassin. Ja. Ich könnte halt Camper machen, aber ich habe halt nicht Stufe 2. Erhöhte Sicht in der Nacht. Ist halt auch ganz gut eigentlich. Okay, Lagerfeuer 1 kann ich schon mal machen. Ja, Wo ist die Kohle? auf jeden Fall für 2 gekochte Marcel. Ich mache auch mal den Setzling ins Lagerfeuer, obwohl ich das eigentlich... Ups, ich darf nichts reinmachen. Mach jetzt so viel Holz in den Schredder, wie es geht. Ich hole erstmal alte Stange und Fisch kurz. Oder wir machen einfach gekochte Fische. Ja, obwohl so ich mach auch, weil wir brauchen gekochte Fische. Ja, jeder macht einfach rein. Hey Mann, ich bin so schlecht im Ziel. Ups. Erster Fisch. Ja, okay. Ich mache schon mal einen und mach den. Bei meiner Beschreibung steht ja, damit ich Fisches liebe. Ich bin halt Fan von Fischen. Ja. Also nicht zu essen, kleine Triggerwarnung. Die Tiere. Ja, einfach Tiere. Ja. Die Tiere, wisst ihr, wie ich meine so? Tiere? Nein. Mann. Ich hab gedacht, einer versteht mich wenigstens. Hey Mann. Ich habe schon mal 5 gekochtes Fisch. Oh, wir brauchen ja noch Scrap. So. Du farmst den Scrap und ich hole Holz. Kohle. Das ist zu viel Kohle. Ey, da oben. Ganz ein Turm. Bandage. Oh, das hätte ich nehmen sollen wegen Hochleveln, aber egal. Ach, egal. Stimmt doch egal. Ey, Mann. Also, direkt ein Hasenfuß. Ein gekochtes mache ich einfach mal. Noch. Ich hab einen Wolf getriggert. Schön hier hinlegen. Ja. Noch eine Bandage, bitte. Ja, dann hätten wir 4 ganze Bandagen einfach. Nee, aber hab Revolver. Oh mein Gott, Reddy macht sich bereit. Nächste Nacht. Ja. Ach, egal. Das Reh ist noch nicht hungrig. Aber morgen ist mein Vater halt sauer wegen meinem Zeugnis. Also damit meine ich das Reh. Ich nehme direkt mal meinen gekochten Ding. Tschüss, wie viele haben wir? Ja, okay, das ist ein bisschen unfair, aber egal. Ja, okay, eigentlich nicht, weil die Challenge zu schwer ist. Für uns 2 Noobs. Nein, eigentlich nicht Noobs. Für die 2 Noobs, die 200 Tage haben. Perfekt. Perfekt Ausrede. Oh, warte mal. Ich finde den Weg nicht nach Hause. Oh, armes Like-It. Hey. Ich bin hier allein im Dunkeln. Ja, warte, ich mache Karte. Ja, okay, das bringt uns auch nichts, Bro. Dann kann ich zu dir kommen und dann sehen wir halt so gut. Guckt. Guckt. Hier ist mein Turm, also ich nehme die Richtung. Ist der Wolf, den ich umgebracht habe? Hey, yo. Ah
Ei. Oh nein. Ich habe schon bekommen. Kacke. Oh. Da hinten, Digga. Ich bin die ganze Zeit hin und her gelaufen. Umsonst. Oh, da ist ein Turm. Okay, das ist gut. Und eine Chest. Ich habe einen Hasenfuß. Die Tagzeit müssen wir Ja, auf jeden Fall Fall mache ich auf jeden mitnehmen. Fall. Ja. Treibstoffkanister. Bringt uns nichts. Ich nehme ihn aber trotzdem mal mit. Wehe, du tust es ins Lagerfeuer. Ne. Ich glaube, hier ist Safe Scrap drin. Ah ne, das hast du schon gelootet. Hey, stimmt, wo ist die Base? Ah, hier. 2 Scrap. 3 Scrap. So, der Bre bleibt jetzt hier stehen. 4 Scrap. Komm hier. Das ist ein guter Platz. Nice. Schon 14:23 Uhr, okay. Leute, ich bin kurz auf K. Fisch. Okay, ich bin wieder da, Leute. Oh, das ist ein Haus. Leckert, warst du in dem Haus schon? Okay. Wir könnten das Kind holen, aber das macht auch wenig Sinn. Wir sind Lagerfeuer 2. Ja. Hier ist Ammo für dich. Amor. Und Schwefel. Stimmt, die Stühle. Aber erstmal die Kiste looten. Und wer du läufst mir da dazwischen. Auch ein Revolver, nice. Eine Taschenlampe hier. Oh mein Gott, okay, das ist sehr strong. Das Krasseste, was wir bekommen hätten können eigentlich. Eine Bandage. Ja, okay. Nee, Taschenlampe, weil mit Taschenlampe können wir keine Bandage. Also, ja. Da. Ja. Mein Gott. Digga, was war das? Brauchen noch 6 Metall. Irgendwie, oh nein. Das nähert sich. Das ist nicht gut. That's Gar nicht gut. Is not good. This is not good. That is not good. Ich würde eigentlich nur Karotten mitnehmen, weil durch Fische bekommen wir damit. Ist hier alles da? Ich glaube schon. Okay, dann will ich Blüten. Weil da bin ich bekommen. Halt. Oh, Kacke. Ah nein! Digga, ich bin so dumm. Ich bin an der Maprand. An der Maprand, ja. Geschlossen. Oh nein, bei der Tür ist geschlossen. Ich wollte gerade Cheese anholen. Oh mein Gott, ist das schwere Challenge. Was haben wir uns eigentlich dabei gedacht? Ich habe Hunger, Kacke. Ja, ich habe gerade auch andere Probleme. Like it, nehm du das Reh. Das muss auf mich sauer sein. Ja. Oh mein Gott. Warte, ich werde nicht. Kannst du hier ran? Ich auch nicht. Ey, ich habe alles in der ersten Nacht verbraucht. Oh mein Gott. Ich muss einfach nur das Kacke. Total schaffen. Ich schaff, glaube ich, nicht mehr. Ja, das zweifle ich, dass du es noch schaffst. Wir haben ja noch eine Bandage. Ja! Oh mein Gott. Ey, wow, ich will nicht so Hab rüber. gecarried. Ja. Kurz gecarried.
Habe ich verwendet. Verliert. Verloren meinst du? Ja. Und die gedroppt. Nein. Genommen. Warum genommen? Von den anderen. Nein. Frösche kommen. Nein. Ist gar nicht gut. Die machen mir auch Schaden. Oh mein Gott, wir müssen uns fernhalten. Was? Ja, krass. Geh weg, Frosch. Mann. Ich will angeln. Wenn ihr guckt, bitte. Zeig's. Ey, Junge. Kein Damage kassiert. Nein, Holzstange. Leute, bitte verzeiht mir, ich muss meine Taschenlampe aufladen, das ist sonst zu schwer. Hier sind doch neue Taschenlampe im Turm. Hä? Hier sind doch andere Taschenlampe Ich weiß, aber die hat dann auch keinen. im Turm. Jägerturm. Okay. Jägerturm. Da sind Noch ein Bandage. Taschenlampen drin. Oh, ups. Du musst die nicht. Ja, okay, stimmt. Ich hoffe, ihr verzeiht mir, Leute. Danke, dann lad deine wenigstens auch auf. Ich habe eine volle. Okay, ich auch. Wir können Crockpots machen. Was? Crockpots. Oh mein Gott. Hackholz. Wir können Kochtopf Ja. gleich machen. Mit 15 Holz. Das ist halt strong. Ich crafte, okay? Ja. Wo du irgendwie Sandal baust. Studi? Hier. Gute Wahl. Kann man da Thunfisch reinmachen? Ja. Ich muss das dann auf jeden Fall direkt in mich reinstopfen. Ich nicht, ich kann einfach kaputt. Okay, zum Glück haben wir Lagerfeuer hier unter Dropper. Nicht was. Bam. Ja, nicht mehr. Wir haben einen riesen Vorrat an Taschenlampen. Aufgeladen. Und guckt. Ich muss meine Taschenlampe nehmen. Okay, ich kann auch jetzt. Ich bin so gestresst. Ich auch. Oh nein, Wolf. Mein Wolf. Alter, ist das Sound laut. Das ist schlimm. Ey, Wolf, lass mich. Ich hab schon genug Stress. Bin Nein, tot. ich auch, quasi. Oh mein Gott. Ich glaube, wir können die Challenge nicht mehr schaffen. Ja, es tut mir leid, Leute, aber das war's mit dem Video. Okay, ciao.